Können wir jetzt auch mehr machen? Jetzt können wir es auch aufwerten. Hä, immer noch nicht? Ist das fängs Ausbaustufe 1? Ah, der Amboss wollte ich machen, gell? Ah, ich brauche noch 5 Holz. So. Ich sollte mich besser konzentrieren. Hast du noch Holz bei dir? Per Zufall? Ja. Kann ich. Ich brauche auch noch mal 4. Schmeissest es immer gegen die falsche Richtung. Danke vielmals. Gerne doch. So, das machen wir doch jetzt auf diese Seite. Da hier, gell? Warte, wie ist das nochmal gegangen? Da, zuerst das Zeug vornehmen. Spielt das eine Rolle, wie das herkommt? Nö. So. Voilà, jetzt haben wir Schmiedestufe 2. Können wir sonst noch irgendetwas bauen, was noch wichtig wäre? Ah, die Kühlvorrichtung. Oh shit, da braucht man 10 Kupfer. Ich sollte das Zeug auch Bänder anschauen, gell? 10 Kupfer bräuchten wir. Haben wir echt die noch? Hä? Das ist eine gute Frage. Gell? Ja, das Holz schmeiße ich heute her. 10, 14. Kupfer, keine Ahnung. Kupfer. Also ich habe noch 2 bei mir. In der Kiste ist nichts. Nichts? Ach, ja, da haben wir keine mehr. Ja, gute Nacht, Björn. Tschüss. Gute Nacht. Kann man nicht drüber schauen. Hast du gesehen, die Rüebli hat zu wenig Platz. Ja, aber eben, das habe ich, als ich das erste Mal habe gesagt, weißt du, das siehst du ja nicht, wenn du es hergepflanzt ist. Ja. Das erste Mal gepflanzt war es genau gleich gewesen. Und dann ist kein einziges Bild gekommen. Gute Nacht und merci fürs Zuschauen. So. Irgendwann klappt es dann schon. Ja. Wenn wir es wieder rauszupfen. Ja, natürlich. Vereinzelt. Natürlich. Ja, im echten Leben würdest du es echt vergieren, gell? Aber es geht hier nicht so gäbig. Halt. Gell. Oh, warte. Ah, hast du das Holz, das ich da am Boden geschmissen habe, schon? He? Ja. Das hast du auch eingesucht. Ich bin immer an die Tür hängen. Okay. Gut. So, fort mit dem Zeug. Nein, ich will kein Ding machen. Ich will kein, wie heisst es, das Bronze machen. Weil wir brauchen jetzt das Kupfer. Das Kühlding. Sehr intelligent wieder mal. Ganz künstlich. Das wird auch nicht so rumbacken. Das Bueno schnäuseln. Das hilft sicher gegen trockene Hals, gell? Auf jeden Fall. Aber nur die Weißen. Die anderen helfen nicht. Schon viel besser. Jawohl, ich brauche mehr Kupfer. Und jetzt haben wir schon wieder alles verbraten. Wir tragen schon wieder zu viel, glaubst du mir das? Dann wir Pause. Moment, ich muss jetzt das Kupferchen zusammenlesen. Das lässt mir sonst keine Ruhe, weisst. So, dann muss ich das verräumen, voilà. So. Ich gehe nicht gerne mit vollen Säcken zu Bett. Ich bin schon langsam müde, he? Nicht unbedingt. Und du? Ich kann noch nicht wirklich. Ah, du bist irgendwie leisiger. So, jetzt kann ich es bauen. Ja, nicht das, nicht das, das haben wir schon. Das. Edelholz. Ah. Vergessen gegen irgendetwas. Das ist so zum Davonsäckeln, also wirklich. Also, stopp, zuerst verräumen. Nein, ich habe nur noch zwei Edelholz. Komm. Ich muss noch Edelholz sammeln. Und ich soll ganz dringend heute auf das WC. Dann geh aus WC. Ich bin jetzt gerade in die Hose. Ich tue mich heute im Häuschen verbarrikadieren. Gell? Mhm. So. Also, ich komme gleich wieder. Bis Okay. dann. Bis dann. So, ich bin wieder da. Kommen zurück. Bonjour, Madame. So. Und da ist etwas passiert, seid ihr? Nein, nichts. Das ist nicht verpasst. Jetzt habe ich gedacht, ich komme zurück und dann steht da ein Schloss. Weißt du, wie Das würde schon stehen, wenn wir jetzt schon ein Plätzchen gesucht hätten. Ah ja, Entschuldigung. Stimmt. Das habe ich schon wieder vergessen. Ah, jetzt bist du schon fängst los, das Plätzchen suchen, oder wie? Nein, ich mache Holz. Ach so. Das finde ich dann gut, doch. Moment, schau, jetzt können wir gleich los. Ah, das Dingholz brauchen wir ja, gell? Stimmt, der komm, wir lassen jetzt das fängs. Oder hast du jetzt schon viel Holz? Schau, ich flicke jetzt heute meine Sachen, dann gehen wir ein Plätzchen suchen. Jetzt wäre ich darum gerade nahezu leer. Okay, Ist gut? machen wir. Machen wir Jo. doch so. Ah, komm mein ich heim. Akku ist so blöd. Autsch. Was hast du angestellt? Ja, aber so blöd Nägel ab. Zwei Nägel eingerissen. Bis zum unterst fast. Oh Das tut nein, ihnen weh. oh, das glaube ich. Ja. Dann bleibe ich gerne überall hängen, weißt du. Abkleben. Ja, aber wenn ich dann ein Pflaster drauf habe, dann stört es mich dann beim Gamen, weißt du. Dann habe ich die blöden Pflaster drauf, dann habe ich nicht das Feeling, weißt du. Dann habe ich auch ein bisschen Schmerzen, gell. Also, jetzt, wo bist du? Dort hinten. Irgendwo. Ah, dort vorne irgendwo, hä? Also, warte, ich schaue kurz schnell auf der Karte. Irgendwo am Meer wäre schon nicht schlecht, gell? Ja. Ja, jetzt die Frage ist einfach, wissen wir schon, ob das da hinten dran das Meer ist oder nicht? Weisst du, da Kannst du vorne? schwimmen, dann siehst du es. Ja, kannst du nicht so weit schwimmen. Aber hier vorne. Warte jetzt mal. Nein, das ist alles kein dunkler Wald, gell? Nein, das ist so Grasland. Aber eben, da sind wir echt ziemlich nah am dunklen Wald. Aber da ist nur ein kleiner dunkler Wald. Hey, da liegt ein Himpi. Habe ich die gepflückt? Du hast sie nicht können zusammensammeln. Geht's denn noch? Ah, hier durch wäre ja fast nur... Nein, da wird dann schon dunkel Wald, oder? Ja. Oh! Die Karte offen. Ja, aber hier ist echt nicht so schön, da mit diesen Hütten. Ja, ausser eben, wir wollen auch wirklich so ein kleines Dörfli machen, weißt du? Aber eben dafür haben wir dann hier gerne Besuch. Das ist schon ein bisschen blöd, oder? Ja. Wir müssen dann gerne das Zeug kaputt machen. Also, ja, was wollen wir, wenn wir da mal am Ding entlang laufen? Ja. Mal schauen, was da vorne kommt. Weil ich sehe auf der Karte, wenn wir jetzt hier geradeaus laufen zum Beispiel. Aha, der ist nicht das Gebirge. Oder mal gegen diese Seite laufen. Komm, wir Ja, laufen mal mal vor. gegen diese Seite. Ja, und da ist ja wie eine Spitze, sieht es aus, oder nicht? Wie ein Fluss. Wir laufen mal da vorne. Wie ein Fluss mit einer Spitze. Da, schau, das Beere. Wo eben alle Blaubeere zusammensammeln. Da können wir noch ein bisschen Gumpfeli machen. Ein Gumpfeli für dich und ein Gumpfeli für mich. Gell? Mhm. Und dann noch für das Trixli, wenn sie dann kommt mal. Kann sie dann auch eins probieren. Für seine hausgemachte Beere-Gumpfi. Au. Autsch, autsch, autsch. Oh, da vorne ist ein Reh. Warte, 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 warte. Ja, jetzt läuft es gerade da. Ich muss noch gerade brechen. Zwei! Ich habe noch gerade ein zweites gesehen. Oh. Die Freunde sind auch noch da, schau. Hoi. Hoi, Schächzeli. Grüß. Ausdauer mehr. Sonst hätte ich Oh, oh. Was? keine Ausdauer mehr gehabt, sonst hätte ich den Hirsch verwünscht. Aha, ich habe keine Ausdauer mehr. Gell. So, jetzt kommt wieder. Die Hirsch. Sterne sehe ich drum. Ich habe nicht mehr. Hast du ihn? Mhm. Tippitopp. Oder ist da bis noch vorne nur dunkel? Ah nein, wir sind noch gar nicht vorne am Spitz. Wir sind gar nicht vorne am Spitz. Ah, es ist einfach nicht bequem. Ich muss mein Bein aufnehmen. So. Voilà. Nein, da vorne sieht alles nach Dunkelwald aus, gell? Mhm. Bis zum Spitzli vorne. Aber wir gehen jetzt gleich mal schauen. Vielleicht ist ja dann auf der anderen Seite, vielleicht ist es ja wirklich so ein Flüssli. Und dann haben wir auf dieser Seite vielleicht ein Stückchen Grasland. Wäre schon gäbiger, dass wir dann nicht Gesuch haben. Ja. Und schauen, es schadet nicht. Gell, mir denkt's eben auch. Da vorne ist das ein Hirsch. Mhm. Warte. Jetzt sehen wir gerade nicht mehr, wo ist er? Dort. Ich sehe ihn eben nicht mehr. Ah, dort. Zwischen dem Gebüsch, ich habe jetzt gesehen, vielleicht zu bisschen. So. Das sieht da ganz komisch aus. He? Richtig sumpfig eigentlich. Ah. Ah, schau, das ist wirklich auch der Fluss. He? Ja. Aber auf dieser Seite, ah, der ist nicht der Ding. Dort, wo wir den Ding sind, der Ding sind, Dingserle. Weisst du noch? Musst du dich noch erinnern? Mhm. Weisst du überhaupt, was ich meine? Ja. Ich glaube schon. Ja, ich rede auch ganz verständlich, gell? Mhm. Oder meinst du das Hirschvieh? Ja, genau, das Gottlet, weisst du? Mhm. Das Gottlettige. Tja, was haben wir denn da? Das Schädel. Ah, den haben wir schon gesehen. Den Schild haben wir schon gesehen. Schau, der ist wieder Kupfer. Soll ich es anschreiben? Dann haben wir noch jetzt. Aber schau, da vorne ist ein Nest. Mhm. Nehmen wir echt das Räubern. Mhm. Was ist bei diesen Kernen dran? Da, da. Ah, keine Ausdauer mehr. So. Uralten Samen habe ich verwünscht. So, komm! Schlange! Wieder ein Himpi. Zu wenig Himpis. So. Haben wir das auch schon gerühmt. Hast du den uralten Samen? Hast du auch einen verwünscht, den uralten Samen? Mhm. Nein. Ja, da gebe ich dir einen. Oha, das ist riesig. Ein riesiger uralter Samen. Gell? Mhm. Liegt dort noch etwas? Noch ein zweiter Samen, nein, ein Stein, wow. Ein Stein, den muss ich natürlich unbedingt haben. Der fehlt schon in meiner Natürlich. Steinsammlung. Da schmeckt es widerlich nach Troll irgendwie. Schmeckst du das auch? Mhm. Ich habe jetzt das Gefühl, da ist ein Troll. Das kann gut möglich sein. Ist da vorne eine Trollhöhle? Ich werde Ah sie nein, vorne. Was ist das? Eine Gruft! Okay, brauchen wir sofort mehr Kerne. Wir können ja reinkommen. Au! Au, au, au. Also, da höre ich noch. Ah, da. Ich wollte sagen, da höre ich doch noch so ein Ding. Das ist ein kleines Insel hier, hä? Mhm. Oder? Ja, zwar der noch nicht ganz, aber sonst eben fast. Ja, ich bin einfach ein bisschen überfüllt. Willst du gleich schauen? Hey. Du schaust, schadet ja nichts. Ja, schau, also wenn wir drinnen sind, dann müssen wir eh gleich räumen. Ja, gemeine. Grabkammer. Grab. Oh, da kommt schon einer, schau. Ich bin schon fast erklüpft wegen seinen leuchtigen Äuglein. Das klingt gegen so gefürchtet. Oh, das ist viel. Nein, du hörst ja nichts. Ich vergesse gern, dass du nichts hörst. Da ist eine Kiste, schau. Das nächste Mal mache ich So, jetzt bin ich schon voll. an. Jetzt bin ich schon voll, schau. Findest du das nicht grandios? Wir haben noch nicht mal richtig angefangen und ich bin schon voll. Ich bin auch schon voll. Aber ich kann Zeug rausschmeißen noch. Ja, ich habe noch Steine, warte schnell, und das brauche ich nicht unbedingt. Hast du jetzt so mega Pilze angeschmissen? Nein. Sicher? Hey. Ich habe es nur gepflückt. Mhm. Und ich habe sie eingesucht. Auch schon, gell? Das kann am besten. So. Da ist irgendwie so riesig. Oh, da geht der Hocker auf. Ich komme nicht weg da. Ja, hinter dieser Tür tönt es gefürchtig. Soll ich auftun? Pass auf. Bist schon dran. Hey. Hallo? Hallo? Wo seid ihr? Alle zusammen ausgeflogen? Hä? Ist einfach leer, oder was? Ist einfach fett, ist einfach nichts. Da hat es keine Türen, gell? Nö, ich sehe nichts. Nö. So, da sind wir reingekommen. Der hier. Oh, warte, uiuiui, warte, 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 warte. Ein bisschen zurück. Sie können rauskommen, da haben wir mehr Platz zum Schlägeln. So. Ah, Geist. Oder? Ich glaube, Geist ist auch noch da. Ja, der muss weg. Weg ist es. Surtling-Kern! Oh, der ist jetzt so grässlich um die Ecke gekommen. Hast du das gesehen? Ja. Wie er so um die Kurve hat geschaut, der hässlich. Hast du gesehen, wie viele Kerne das da sind? Oh. 2, 4, 6. Oh, ich habe keinen Platz. Sehr schön. Moment. Ja, Holz brauche ich nicht, das wird überbewertet. Ah, du hast Platz für Kerne? Mhm. Ja. Ja. Ah, dann gebe ich dir es. Holz habe ich auch mitgenommen. Hä? Und du hast keinen Platz? Oh, schau, da liegt noch Bernstein, den ich nicht kann nehmen kann. Was liegt da noch? Perlen. Ich wollte immer sagen Enderperlen. Eine Enderperle. Eine Späterperle. Mitgenommen. Hast du mitgenommen? Alles mitgenommen? So, Pilze kann ich nicht mehr nehmen. Ah, ich Schon. schmeiße jetzt hierher. So. Ja. Ich habe schon ein 50er-Bigeli, weisst du. Ich weiss halt mit. Hey, was hast du da alles rausgeschossen? Nicht viel. So, da sind wir schon durch. He? Zum Glück sind wir da rein. Mhm. Ah, da sind wir schon gesehen, gell? Oder? Jawohl. So, wir sind das mal zuerst rechts. He? Ist das so? Hey, das ist ja für links keine Tür, schau. Sehr kosmisch. Wo Dein Schwänzli einverleiben. Da gebe ich dir mit diesen Waffen, hä? Ja. Das ist viel einfacher. Der Uralte haben wir entdeckt. Oder haben wir den schon mal entdeckt? Ich glaube, im Hellsig schon mal entdeckt. Ah, okay. Ja, den haben wir jetzt wieder entdeckt. Macht nichts. Ja, ist das kein Perl? Ist das schon Da hat so gesehen? Geld drinnen. Hey, so, ja, das kann ich gerne nehmen. Federn und so. Also alles Geld zu mir. Da, was ist mit meiner Waffe? Warum? Hä? Was ist da los? Ah, so jetzt. Jetzt. Schade, kann man die Waffe nicht mit der Rädchen durchdrehen. Gell? Weißt du, wenn sie ausgerüstet sind? Hä? Wo hast du jetzt die gefunden? Tür halt. Ist da noch eine Tür gewesen? Mhm. Boah, die Geräusche zum Teil, das ist so grässlich. Hast du schon gesehen, hä? Ja. Oder? Mal, da hinten ist ja nichts. Mal, da ist noch eine Tür. Komm mal. Oh ja. Normale Türen. Ja, wow, zwei Türen, nichts dahinter. Noch ein Pilzli. Wow. Wunderbärchen. Aber sonst ist da nichts mehr, gell? Fecht ist. Ja. Schon geläutet. Grabkammern aus. Grabkammern. Unspektakulär. Es wird schon Nacht. Oh, so ein schöner Sonnenuntergang. Mhm. So, ich glaube, das sieht hier alles nach Dunkelwald aus. Eben, hier kommt schon wieder ein Ding, ein Fluss. Ist das dort alles noch Dunkelwald? Ich sehe es eben fast nicht. Ja, Ja, sieht glaube so normal aus. gell? Mhm. Bleibt es eben noch. Irgendwie. Dann können wir auch hier rüber. Lenkt euch das. Mensch, probierst es einfach aus. Und locker. Locker, also. Locker, flockig. Ja, alles Dunkelwald. Alles Dunkelwald, einfach unglaublich. Einfach irgendwo da so. Oh. Troll. Oh, da steht der, da schiesst der die grossen Steine. Hä? Ja. Zum Glück habe ich keine Ausdauer. Okay. Schwört's mir auch noch bald langweilig werden, weisst du. So, was kommen wir jetzt noch? Bitte. Das stoffelt. Nein, nicht runterfallen, bitte. Oh. Ah nein, nicht dir auch noch. Ja, wir sind hier im Dunkelwald, das erwartest Ganz schwettig, blauäugige. Nein, der Troll kommt jetzt gerade zu dir. He? Ja. Da ist ein Baum im Weg. Das bin nicht ich. Ah, ich habe keine Ausdauer. So, sammle die, komm. So, wo bist du? Bäh. Gut, bäh. Oh, jetzt ist Ja, der dann immer noch mehr. da. Warte, du! Kann nicht laufen! Oh! Das ist schon am Angreifen, Trolla. Nein, bitte lass mich durch. So, ich muss da heute oben durch. Danke vielmals. So. Oh, das hat jetzt gerade schön ausgesehen, wie der leuchtet ist. So, jetzt gehen wir aus dem Weg. Gang weg. Keine Zeit für euch. Bist du tot? Nein, nein. Nein, nein. Ich jetzt gerade. Wow! Autsch! Jetzt einfach das Tod gefallen, weisst du? Wie ich so doof bin. So. Ja, ich hab's gesehen. Du musst nicht auf Steine schiessen mit dem. Au! Immer auf die kleinen Dicken. So, wo ist er? Bei mir. Ich will aber nicht von da. Autsch. Hat er gerade getönt wie ein Grizzlybär. So, Macht das er gut. Jetzt unser Ründeli säckeln. So, jetzt muss ich eine kleine Schnur haben. Nein, nicht. Moment, für dich habe ich gerade keine Power. Ich glaube, das überlebe ich nicht lange. Keine Power. Ja. Mist, warte, ich möchte gerne das Ding durchnehmen. Danke. Ah, das Nest ist da hinten auch noch. Aha, ja, das ist natürlich wunderbar. Also ich würde ungern von einem Grauzwerg killen. Du. Ich glaube, ist jetzt ein bisschen. Ja, oder auch nicht. So. Und die Himbeere schnabulieren. Wie sieht es bei dir aus? Troll ist fast tot. Ja, ich habe noch schon zwei, drei Mal verwutscht. Du bist noch fast am. Hoppala. So, der Troll ist nicht. Gut. Ich laufe wirklich dir alle zusammen hinten machen. So noch Ja. volles Leben. Ist gut im Flucht, oder? Jetzt nicht mehr. Ich habe keine Energie. Wir hätten gleich ein paar Feuerpfeile sollen machen. Oh, da steht einer vor mir. So, warte. So, weißt du, ich sollte dort flüchten. Wir sind viel zu weit weg von daheim, weißt du. Ja. Wir können ja auch heimlaufen. So Ja. langsam. Also. Nehmen wir alle zusammen mit, die wir unterwegs sind. Mhm. Kommen Grauzwerge, kommen alle mit. So, du weißt aber schon, dass wir jetzt so fast nicht können überschwimmen können. Ah, mal, es geht echt ziemlich gut sogar. He? Mhm. Einfach schön bequem herlaufen und dann können wir ganz bequem überschwimmen. Können wir von hier aus überschwimmen? Geht das? He? Sollte eigentlich. Und super. Wunderbar, schau. Jetzt können wir schon die nächsten zusammenlesen. Ich hoffe, wir gehen die richtige Seite. Ich glaube schon. Ja, nicht wirklich. Ich gehe ein bisschen nach links. Ja, wir gehen einfach noch zuerst ein bisschen an den Rand nachher, weil dann werden wir erst nur von einer Seite angegriffen. Mhm. So. Ich höre auch irgendwo schon Skelett. Hörst du die auch? Nein. Ah, nein. Vergiss Nächstes es Mal mache jedes ich das Mal. Ton an. Dann höre ich es nächstes Mal dann auch. Ja, dann muss ich nicht gerne fragen, hey, hörst du das? Und dann wieder vergessen, dass du es gar nicht hörst. So ist es. Hey, ich bin ja langsam ein bisschen müde, weisst. Ich soll dann einfach schon raus. So, Mensch, jetzt im Game oder in echt? In echt? Wenn du Hey, mit schau, bist. dort hinten ist. Schau doch, dort hinten ist. Das ist doch Grünland. Wie sagt man? Grasland. Warte, schau, hast du gesehen? So, da können wir ganz gechillt schauen. So, da können wir alles nur noch geradeaus. Habe ich es richtig im Gespür gehabt? Oh, das Gebirge. Habe ich jetzt gerade einen Wolf gehört? Nein, das ist kein Gebirge, oder? Zwischendurch tönt es eben so, wie wenn ein Wolf würde heulen. Ich frage dich jetzt nicht, ob du es hast gehört. Gell? Mhm. Der Werwolf sieht ganz gefürchtig aus. Gell? Aber er heisst hier nicht Werwolf, er heisst irgendwie. Wie heisst er? Das weiss ich auch nicht. Ich weiss auch nicht mehr. Er ist einmal ganz Gefürchtig. Mhm. So, noch das Reli mitnehmen. So, und das nächste Mal gehen wir dann wirklich einen richtigen Platz suchen. Ja. Und dann richtig bauen. Klebst du noch hinten dran? Ah ja. Oh, die verfolgt ja Säule. Das hast du gar nicht gemerkt, gell? Hey, Doch, ich will auch flüchten davon. hast du flüchten? Ja. So, Ich hätte es nicht wollen durch. Wieso denn nicht? Es hat ja Ich muss doch nicht alles töten, was Wir sie über den Weg brauchen läuft. Fleisch. Oder willst du dich mal von Rüebli ernähren? Ja. Kommst du nicht weit. Ich kann dir jetzt schon sagen. Ich würde zum Häsli. Was? Du willst zum Häsli? Mhm. Oh, schau, ich glaube, das Rüebli ist schon nachher. Zwei sogar. Hey. Oh, keine Power. Hut ab! Komisch, komisch. Und dann hast du es können nehmen. Eins ist fertig. Ja. Mach. Super. Hat es etwas freigeschaltet? Es liegt noch da. Nein, ist kein Platz. Ja. Karottensuppe. Nein, aufheben. Schau, das zweite schon. Aber ich glaube, ich brauche etwa 6 Rüebli, für das Rüebli-Süppli zu machen. Ja. 3 Rüebli. 3 Rüebli. Aber hast du gesehen, die hat's jetzt, bei den meisten hat es geheißen, sie hätten keinen Platz zum Wachsen, aber sie wachsen gleich ein bisschen. Mhm. Gell? Also, sobald sie Platz hätten, würde es jetzt einfach nachwachsen. Aber da hier ist auch einfach, das ist zu nahe an der Wand, darum die die nicht wachsen. Wahrscheinlich. Aber eben ist gut zu wissen, dass es so funktioniert. So, wir können alles Zeug verräumen. Dass wir es mit leeren Säcken können beenden. Was habe ich da noch Schönes drin? Knochenfragment. Ja, die Pfeile können wir das schon sehr viel machen. He? Weil für den nächsten Gegner brauchen wir den, also für den nächsten Boss brauchen wir dann, glaub ich, Feuerpfeile. Okay. Für den Alten. Wenn mich nicht alles täuscht. So. Da haben wir da noch etwas zum Verräumen. Ja, da haben wir noch Gold, schau. Bernstein natürlich. Was haben wir da noch? Nicht mehr schlau. Da ist das. Und den können wir jetzt echt, weißt du, wir sind sehr schlau. Conny. Weißt du, was wir hätten sollen machen? Mhm. Das nächste Mal, und du musst dir helfen daran denken, das nächste Mal, bevor wir losgehen, dann machen wir dann ein Portal. Weisst du, was ich meine? Mhm. Dann können wir einfach das Portal haben. Dann müssen wir nicht den langen Weg wieder zurücklaufen, um zu suchen, wo wir uns wollen häuslich einrichten. Ja, das Feuer ist weg. Hast du das kaputt gemacht? Hä? Ich bin wieder gesäckelt. Schon wieder? Mhm. Donner. Geht ja gar nicht. Hä? Aber da hast du eigentlich das Zeug dafür. Nicht? Fürs Feuer zu machen? Ja, Steine raus. Ja, auf jeden Fall. Ich könnte noch schnell mein Fleischli aufhängen. Sehr gut, danke schön. Bitte schön. Wow, ein Holz habe ich für drum reinschmeissen. Okay, ein Holz. Ein einziges. Sollen wir echt das Hurti aufschreiben? Ja, schreib mal auf. Also nicht wegen dem Holz. Also, Moment. Ich nehme da einen extra grossen Block vor. Also. So, vielleicht noch so schreiben, dass ich es lesen kann. Was haben wir gesagt? Das Portal. Da, ja. Und Platz für zum Bauen. Gell? Mhm. So. Da geht das nämlich.